Der Bremsentlüftungsschlüsselsatz ist ideal einsatzbar an schwer zugänglichen Stellen bei der Bremsentlüftung und was im Satz enthalten ist schauen wir uns jetzt an. Der Satz besteht zum einen aus fünf Schlüsseln in den Schlüsselweiten 7, 8, 9, 10 und 11. Das Besondere an diesen Schlüsseln ist, dass sie einen Zwölfkant haben, um auf die Entlüfterschraube drauf zu gehen. Somit verlängere ich mir den Abstand zu meinem Schlüssel selbst und der Schlüssel ist auch noch mal zwölfkant ausgeführt und kann dann die Verschraubung antreiben. Innerhalb des Zwölfkants ist eine zusätzliche Dichtung angebracht, dass keine Bremsflüssigkeit austreten kann. Auf der gegenüberliegenden Seite ist der Anschlussnippel, der an den mitgelieferten Schlauch gesteckt wird. Der mitgelieferte Schlauch ist zudem mit einem Rückschlagventil versehen. Somit kann keine herausgepumpte Bremsflüssigkeit bzw. Luft zurückfließen in mein Bremssystem.